Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen bei uns im Garten Gemüsekiosk. Ich heiße noch jemanden willkommen und zwar den Max. Max von der Gartenkanal. Hi. Genau. Wir kennen uns jetzt mittlerweile schon ein bisschen länger und ich bin total happy, dass du uns besuchst. Du hast ja einen recht langen Weg aus dem Süden hier hoch. Ja. Und wir werden jetzt heute zusammen aussehen, denn im September gibt es noch einiges. Ich bin gespannt, was du davon am liebsten magst. Ich auch. Für alle neuen Zuschauer und Zuschauerinnen unter euch, der Max und ich kennen uns jetzt schon ein bisschen länger, aber Max weiß besser, wie lange. Wir feiern fast 10-Jähriges. Nächstes Jahr ist es dann soweit. 2015 ging es bei uns los, beide mit YouTube. Und da hatten wir eigentlich direkt schon mit 50 oder 80 Abos so dann Kontakt. Ja. Und haben auch einiges in der Zwischenzeit gemacht. Ja, das waren einige Highlights. Welche fallen uns ein? Ich denke direkt an unsere Tour im Schwarzwald. Wir waren mit der ganzen Family bei dir unten im Süden und wir waren Pilze sammeln, wir waren wandern, das war so cool. Das hat mega Spaß gemacht. Es war mal was ganz anderes, euch im bergigen Land zu haben. Ja, ne? Berge gibt es ja hier oben weniger. Dann fällt mir ein, der 100.000 Abo-Livestream bei euch, wo ich mitmoderiert habe. Das war im alten Garten noch. Da hatten wir die 100.000 Abonnenten geknackt. Genau, und da haben wir einen Livestream gemacht und wir sind zusammen durch den Garten gegangen und du hast es mitmoderiert. Das war total cool. Hatte ich sogar meinen Anzug da an. Ja, ich habe auch noch ein Abendkleid angehabt. Wir haben uns richtig in Schale geschmissen und das gemacht. Das war cool. Und es war live. Das war live, mega aufregend. Ich glaube, den gibt es auch noch, oder? Den müsste es noch geben. Den verlinken wir mal im Blogbeitrag dazu. Und dann natürlich sehr viele Kochvideos, die wir zusammen gemacht haben, ja. Was auch vielleicht dann in Zukunft mal wieder kommt, aber heute wird ausgesät. Genau, die Küche ist noch nicht ganz fertig, aber das machen wir, also wenn du wiederkommst, sehr, sehr gerne, dann werden wir auch wieder zusammen kochen, das macht auch immer viel Spaß. Heute sehen wir aus. Was hast du auf dem Plan oder sollst du ich erst sagen, was ich auf dem Plan hätte, ohne da reinzuschauen? Ohne da reinzuschauen, genau. Was hast du auf dem Plan? Für September jetzt. Also bei mir Feldsalat auf jeden Fall. Ganz prägnant. Dann Asiasalate, geht auf jeden Fall auch. Und der Klassiker, Oberliebzi, die Eiszapfenradieschen. Die Eiszapfen, genau. Das wären meine 3 auf jeden Fall. Das wären deine 3. Jetzt Anfang des Monats können wir auch noch ganz gut den Pak Choi zum Beispiel aussehen. Und da sind noch ein paar, ich würde sagen, wir gehen durch und dann machen wir es auch direkt. Alles klar. Okay. Jetzt habe ich hier eine gemischte Tüte, wie in so einem Kiosk. Schau mal rein. Starten wir direkt hier Feldsalat. Mit Feldsalat. Ich muss ja zugeben, ich habe Feldsalat noch nie vorgezogen. Machst du mal Kamelle? Ich mache ja bei mir, der wächst ja bei mir wild, weil wir auch wilden Feldsalat haben. Ich streue einfach aus und irgendwann kommt was hoch. Ja, der schöne Effekt ist ja auch dann, dass du sie wahrscheinlich auch aussamen lässt, also Blüte und dann hinterher Samen. Genau, bei mir blühen die und dürfen auch blühen und es ist halt einfach eine Selbstaussaat, eine Permakultur. Das ist auch schön, wenn man das im Garten hat und da Platz für hat, dann kommt er auch wieder, wo er wieder kommen möchte und du hast automatisch immer Feldsalat da. Das ist super, wenn du den im Gewächshaus zum Beispiel haben möchtest, was ja im Winter gerade sehr charmant praktisch ist, dass dann, wenn es nass ist oder feucht ist, dass er schön wächst, sauber ist und du den gut ernten kannst, dann macht das auf jeden Fall Sinn, den zum Beispiel jetzt auch eben vorzuziehen. Wie gehen wir vor? Wir lockern jetzt die Platte hier ein bisschen auf, das Substrat, ein klein wenig. Genau. Aber wir wollen den jetzt nicht 5 cm tief sehen oder so. Nee, der hat eine Saattiefe von ungefähr einem Zentimeter, ungefähr. Und dann streuen wir das einfach ein. Ich mache so, sag ich mal, 5 Saatgutkörner, so rundum. Das Zählen, das dauert ja ewig. Da machst du so eine kleine Prise rein, nicht zu viel, nicht zu wenig. Das ist dann hinterher auch eben Erfahrung. Ne? Also nach 2, 3 Jahren weißt du, wie du es selber gerne hättest. Genau. Lass mal 5 gerade sein einfach. Ja, das passt schon. Also einer alleine wäre jetzt ein bisschen wenig, aber so 2, 3 bis 5, finde ich, kannst du schon machen. Und dann machen wir die einfach zu. Der hat ja eine Keimtemperatur von 10 bis 15? Genau, 10 bis 15 Grad. Und dann passt das auch. Kann man auch wunderbar, finde ich, im Hochbeet anpflanzen. Mag ich total gerne, weil gerade im Winter einmal eben in die Gummistiefel gehopst, Schere dabei, Schüssel dabei. Und dann egal wie mockig das Wetter ist oder kalt, dann hast du ganz schnell Feldsalat geerntet. Ich schneide den dann einfach ab, dann wächst er weiter. Genau, das wollte ich gerade sagen. Kann man auch einfach abschneiden, wächst weiter. Ich liebe das. Einfach mit der Schere raus. Die Schere ist ein oft unterschätztes Werkzeug. Stimmt allerdings. Meine Schere, ich habe eine orangene Schere, die habe ich damals meinen Eltern gemopst. Die habe ich beim Auszug einfach mitgenommen und dann war sie weg. Und die habe ich heute noch. Die ist total schön. Und die wird immer wieder geschärft und dann funktioniert das sehr gut. Also Scheren sind top. So, ich drehe das jetzt um, dann wird es leichter. Ich wollte gerade sagen, wir arbeiten so ein bisschen über Kreuz, aber es läuft ziemlich gut. Guck mal, in fast 10 Jahren und dabei haben wir uns ja gar nicht so oft gesehen. Aber wenn wir uns sehen, ist es immer so ein bisschen wie, als wäre es gestern, ne? Ja, auf jeden Fall.
Also dieser, wie soll man sagen, Klassenvibe, Schultreffen, Vibe so ein bisschen. Aber bevor ich es vergesse, zum Feldsalat auch noch, was sich im Hochbeet wirklich auch lohnt, ist, wenn es mal sehr, sehr feucht ist, ihr vielleicht so einen lehmigen Boden habt wie wir, der auch mal ein bisschen zu Staunässe neigt, dann gammelt er euch nicht weg im Hochbeet, wenn ihr natürlich ein lockeres Substrat habt. Ne? Ja, sonst einfach mal Sand untermischen. Ne? Genau. Dann kriegt man den Boden auch ganz gut hin. Ja. Ja. Ich meine, dieses Jahr ist ja wirklich schwierig, die ganzen Schnecken, also die ganze Absammelei, selbst wenn ihr sagt, ihr habt Garten jetzt gar keine Lust mehr drauf, aber so Schneckenpopulation klein halten, Laufenten beim Nachbarn ausleihen oder die Hühner durch den Garten schicken, weiter absammeln, das ist schon leider echt wichtig, finde ich. Wie ist es bei dir im Kraichgau? Ich möchte eigentlich gar nicht weiter über das Schneckenthema Okay, sprechen. lassen wir das Schneckenthema, das ist auch okay. Ich weiß nicht, wie es bei euch war, lasst mal gerne einen Kommentar da. Aber ich glaube, in ganz Deutschland war dieses Jahr ein Schneckenjahr, wie wir es noch nie hatten. Ja, das Jahr der Schnecke. Ist das im asiatischen Kalender so, das Jahr der Schnecke? Wäre ja was für ein Saatgutkalender. Für euch. Der Bio-Saatgutkalender kommt auch wieder. Ende September, Anfang Oktober ist der auch wieder da. Ebenso übrigens auch der Knoblauch. Wir bekommen immer wieder Mails jetzt. Ist der Knoblauch schon weg? Ist er schon weg? Der ist gerade im Shop noch auf ausverkauft, einfach weil der noch kommt. Ich habe es auch in den Text reingeschrieben. Also Mitte, Ende September rechnen wir damit, dass ihr bei uns auch wieder Knoblauch, verschiedene Sorten Herbstknoblauch bekommen könnt. Und das ist auch ganz wichtig, denn wenn er zu früh drin ist, dann werden die Halme ja so lang und dann gehen die schnell da kaputt und dann funktioniert das nicht gut. Also nicht zu früh den Knoblauch setzen. Gut. So, beschriften habe ich mal wieder zum Schluss jetzt. Beschriften noch und noch eine zweite Platte. Ja, machen, ne? leg direkt los. Dann, Kannst du noch ein Stückchen rüber? aber sicher. So. Guck mal, das ist aus meinem Stempelkasten. Muss ich noch ein bisschen modifizieren. So kleine Werkzeuge, die man sich selber bastelt, sind sowieso immer die besten. Ne? Ja. Außer so ein paar Ausnahmen gibt es. Aber mein Opa hatte auch immer so eine Garage mit allen möglichen tollen Bastelsachen. Da habe ich es geliebt zu sein. So, Feldsalat. Angießen machen wir gleich auf dem Boden, würde ich sagen. Ja. Die stelle ich schon mal runter. Wir sehen die Platten jetzt weiter fertig aus und dann geht es gleich weiter. Jen, jetzt gibt es natürlich nicht nur einen Feldsalat, der frostfest, winterfest ist, sondern auch andere und es ist immer noch Zeit. Lolo Bionda. Jetzt muss ich drauf gucken, was haben wir noch? Kopfsalat, Eissalat. Was hast du noch am Start? Ich habe auch noch einige, zum Beispiel den Batavia, den Eichblatt oder auch den Lollo, den Rot-Lilan. Allerdings muss man bei denen ja wirklich dran denken, wenn es frostet, dann ist es vorbei. Das heißt, die sehen wir jetzt auch aus und jetzt ist jetzt gerade kühl, aber wenn es heiß wird oder heiße Tage sind, ist wichtig, dass sie wirklich auf der Nordseite schattiger stehen, kühl angegossen werden, damit die gut keimen können. Und was natürlich auch wichtig ist, die werden dann im Gewächshaus angebaut oder zumindest im geschützten Bereich. Also nicht draußen stehen lassen, sondern wirklich geschützt anbauen. Bis zum ersten Frost kann man die dann gut beernten als Pflücksalat oder dann, wenn man weiß, es frostet, dann lieber auch die ganzen Köpfe dann rausernten. Das passt gut. Ich habe ja sogar gelernt, dass auch Pferde Salat essen dürfen. Oh, no. Passt ja ganz gut, falls ich mal zu viel Salat habe und die Hühner satt sind oder so. Nein, man kann gar nicht so viel Salat haben. Jetzt haben wir den speziellen Kandidat, den wir aussehen, den Wintersalat. Was ist denn ein Wintersalat? Der Wintersalat ist ein ganz wunderbarer Salat. Der ist schmackhaft, aromatisch, der hat etwas festere Blätter, der ist ein bisschen resistenter. Den bauen wir allerdings auch im Gewächshaus an. Denn wenn es zu viel regnet und zu feucht ist, dann tut ihm das auch nicht so gut. Aber wenn es so rumfrostet, das ist nicht schlimm. Dann bleibt er stehen und dann wächst er weiter. Das passt ganz gut. Den sehen wir aus. Den nehmen wir jetzt aber keine Platte. Genau, hier haben wir aufgelockert. Lichtkeimer. Wollen wir nicht 5 cm tief in die Erde reinhauen, Genau. auf keinen Fall. Man kann ihn ein bisschen berieseln und dann vielleicht feucht halten, das geht auch, aber eben genau nicht tiefer setzen. Magst Oder halt du? auflockern und dann wieder ein bisschen zuschieben. Ne? Genau, Mach das ich kann sehr man gern. gut machen. Ich mache schon mal das Schildchen. Also der Wintersalat ist wirklich ein Träumchen. Wenn man ein Gewächshaus auch hat oder einen geschützten Bereich oder ne, Genau. dann lohnt sich das auf jeden Fall. Und hier werden wir dann natürlich später auch ein bisschen pikieren dann. Ja, genau. Also wenn die Pflanzen da sind. Ne? Muss auch was zum Pikieren geben. Ich liebe ja die Pikierpartys und die Einkochpartys. Findest du es meditativ? Ja, es macht Spaß. Also wenn ich einkoche,
dann läuft bei mir in der Küche ordentlich Musik. Das ist ja wie eine Party. Das macht voll Spaß. Aber du machst es doch auch so, oder? Wenn du kochst. Ja, ich mache das auch so. Was waren die letzten 3 Gerichte, die du gekocht hast? Ich habe gekocht eine Marklöschensuppe mit Suppengrün, alles selber ausgekocht, auch Marklöschen selber gemacht. Dann Pizza und davor war es irgendeine Pasta mit Pilzsoße. Mit Pilzsoße? Ja, mit Pfifferlings. Welche Pilze sind es dieses Jahr? Pfifferlinge, absolut Pfifferlinge und Morcheln. Weil das Wetter so nass ist? Ja, weil es nass ist und zu kalt tatsächlich. Aber ganz kurz vielleicht für unsere Zuschauer, die das noch nicht so genau mitbekommen haben. Der Max ist nicht nur fit in Sachen Garten und arbeitet mit seinem Opa sehr, sehr, sehr schön zusammen im Garten. Es ist auch sehr unterhaltsam, sondern Max ist auch ein Profi in Sachen Pilze. Und ich glaube, du hast sogar auch mit der Kollegin hast du einen Online-Kurs, habt ihr auf die Beine gestellt? Genau. Den verlinke ich auch mal im Blogbeitrag. Dankeschön. Ich habe da ja auch schon ein paar Mal reingeguckt. Wir gehen auch gerne Pilze sammeln. Das kommt schon aus der Familie von Oma und Opa und Steinis und Birkenpilze und so ein bisschen was kenne ich, aber ihr habt diesen Kurs richtig schön gemacht und der ist, glaube ich, gerade auch in so einem gesonderten Preis, ne? Ja, alles wird teurer gefühlt, da muss dann unser Kurs auch noch teurer werden, haben wir gesagt. Ja. Und wir haben jetzt von 130 auf 89 € runter. Ah, das ist cool. Das Genau. ist auch die passende Zeit jetzt zu. Jedes Jahr ist wieder ein Pilzjahr. Also schaut gerne mal rein, wenn ihr euch für Pilze interessiert. Ist nicht nur unterhaltsam, sondern vor allen Dingen unheimlich viel Infos drin, was ihr beide zusammen gemacht habt. Schreibe ich in den Blogbeitrag und der ist unterm Video verlinkt. Und jetzt gießen wir noch an. Genau. Was gibt's noch alles an Blattgemüse? Fangen wir mal an. Salatrauke. Wie siehst du die Salatrauke bei dir aus? Die sehen wir direkt ins Beet. Brauchen wir eigentlich nicht vorziehen. Brauchen wir nicht. Kann man noch bei Radieschen auch erwähnen. Radieschen, eine Rille ziehen, eine schöne Bodenfläche vorher durchlockern oder auch im Hochbeet ein paar Löcher machen, auch direkt säen. Also ich finde, es ist eine Unart, diese vorgezogenen Radieschen, die es teilweise im Baumarkt zu kaufen gibt. Radieschen sät man direkt. Ja, Radieschen kann man direkt sehen, Eiszapfen genauso. Die Eiszapfen finde ich ja sehr, sehr spannend. Die sind ja etwas größer, die sind weiß, da ist mehr dran. Und ich bin ja jemand, der ab und an nur gerne ein bisschen scharf isst. Ansonsten bin ich da ein bisschen empfindlich. Aber weißt du was? Die Oma hat es rausgefunden. Wenn man Eiszapfen erhitzt, gart, dann geht die Schärfe weg. Ach, und die schmecken richtig gut. Ja, also wenn ihr Eiszapfen bisher immer dachtet, oh, die sind zu scharf, dann einfach mal anbauen und garen. Das ist was ganz Neues, richtig toll. Wer isst sie bei euch gerne? Opa, seine Lieblingssorte. Eiszapfen, Eiszapfen, Eiszapfen. Aber roh, oder? Ja, roh zum Feschbar, natürlich. Snackt die so weg. Mit dem Brot, genau, das ist gut. Die Salatrauke. Dann was haben wir noch? Asiasalate. Asiasalate, genau. Würde ich aussäen und vorziehen. Aussehen. Ja, aussehen ist klar. Aussehen, nicht direkt aber in den Boden aussehen, genau, aber nicht, vorziehen in der Platte. Nicht direkt in die Erde, sondern vorziehen. Ich hätte einmal den Mizuna hier. Den grüne. Ich habe den Moutarde Rouge in der Hand. Das ist der rötliche mit den großen, schönen Blättern. Richtig schön gefiedert. Wunderhübsche Pflanzen. Auch wieder so eine Pflanze zum Malen. Enemene Miste. Welchen nehmen wir? Uiuiuiui. Wackelt ein bisschen. Nehmen wir den Moutarde Rouge. Nehmen wir den Moutarde Rouge. Saattiefe. Saattiefe. 1 bis 2 Zentimeter, also schön auflockern. Und da wäre jetzt die nächste Frage. Ich sehe ab und an deine kurzen Impulse aus der Küche, was du da so köchelst und machst und viel mit Pilzen. Wie isst du Asiasalat am liebsten? Ich muss zugeben, mir schmeckt nicht jeder Asiasalat unbedingt. Also mein Favorit ist ganz klar der Mizuna, muss ich sagen. Der ist mir so ein bisschen fleischiger, ne? Genau. Also und dann so im Wok oder auch in der Pfanne schnell scharf angebraten, ein bisschen Sojasauce ablöschen oder ein bisschen Tahin drüber oder Erdnussmus, irgend sowas und scharf anbraten. Ja. 2, 3, ne? Samen rein. Ja, ich mache meistens immer zu viel. Aber 2, 3 wäre jetzt schon schick, genau. 1 bis 2 Zentimeter tief, 2, 3 von den Saatkörnern rein. Und dann ist das wunderbar. Ich mag es auch super gerne mit passender Nudeln, mit passenden Nudeln dazu oder Frühlingszwiebel habe ich auch super gerne dabei. Wie sieht es bei dir aus mit Sesamöl? Nimmst du gerne Sesamöl? In Maßen, weil es manchmal das Geröstete ein bisschen zu streng dann wird, sag ich mal. Also kann man schnell überwürzen. Und was ich auch immer super gerne mache, was wir ja damals auch ein Video zusammen, ich glaube beim Rigotti in der Küche gemacht haben, ne? Die Sommerrollen, die Alljahresrollen sind. Die mache ich super gerne. Die sind natürlich zeitlich etwas intensiver, aber ich habe jetzt was heißt jetzt schon länger, so eine Form für so eine Quiche eigentlich, so eine weiße Runde, kann ich mal zeigen, mit so einem Rand und die ist perfekt, um die Platten einzulegen.
Ach. Und dann habe ich immer 2, 1, Ja. 2 und dann ist immer im Wechsel. Dann hast du keinen Stopp und kommst richtig gut vorwärts. Welchen haben wir jetzt genommen? Den roten, ne? Den Moutarde Rouge, genau. Moutarde. Esst ihr Asia-Salate auch roh? Ja. Ja. Ich mische die super gerne in Salate rein. Wir snacken die aber auch auf dem Brot. Das schmeckt auch immer sehr gut. Aber ich esse die auch so, wenn ich durch den Garten gehe. Wie so ein äsendes Tier. Hier ein bisschen snacken, da ein bisschen snacken. Genau. So. Und angießen. Und angießen. Wunderbar. Ihr habt ja jetzt schon gesehen, einiges haben wir ausgesät und auch genannt, was man noch sehen kann. Ein paar Sachen kommen jetzt auch noch. Vielleicht braucht ihr noch passendes Saatgut. Ihr findet bei uns im Shop jetzt hier passend dazu die Box. Einmal mit einer schönen Schachtel, handgearbeitet. Da ist das passende Saatgut drin. Das könnt ihr als Komplettset bekommen. Oder eben die Tütchen, die jetzt für die Zeit passend sind. Dann ist es ein Aussatzset. Auch die beiden sind im Blogbeitrag verlinkt, sodass ihr jetzt gar nichts mitschreiben müsst. Könnt ihr einfach unter dem Video anklicken. Wir sehen jetzt weiter aus. Wir hätten noch... Wir haben ein bisschen spezieller, sage ich mal. Sagen wir mal so, ich sehe den Spinat. Spinat ist wichtig für euch. Wählt jetzt eine Sorte, die für den Herbst geeignet ist. Das ist die hier in der Box auf jeden Fall. Spinat spät. Und Spinat kann man auch direkt aussehen. Man kann aber auch in eine Platte und vorziehen. Kann man auch. Gerade wenn man ihn zum Beispiel dann geschützt anbauen möchte im Gewächshaus. Wenn es zu nass und zu feucht ist, kann schon mal sein, dass er irgendwann dann sagt, das gefällt mir nicht mehr so gut. Aber im Gewächshaus kann man dann den Winter über sauber ernten, sag ich jetzt mal. Ihr merkt schon, das haben die meisten Blattgemüse eigentlich hier gemeinsam, dass wenn es zu feucht wird, ist manchmal blöd. Oder wenn man ein Hochbeet hat und Schutz drum baut. Genau. Kennst Jetzt du die? speziell die Winterkresse, genau. Und ja, die braucht es ein bisschen kälter als der Feldsalat, sage ich mal. Ebenso auch wie ein Postelein. Aber da ist es ganz, ganz besonders wichtig. Den habe ich jetzt hier. Postelein. Postelein braucht den Kälteimpuls, den Kältereiz. Wie machst du das? Ich hätte mal eine Variante, man kann mit Eiswasser angießen. Kalt angießen, genau, wäre durchaus eine Methode. Man kann auch so eine ganze Platte theoretisch in den Kühlschrank stellen, wenn man den Platz hat. Habe ich jetzt nicht. Geht auch. Alternativ nimmt man einfach das Tütchen und legt es für ein paar Tage in den Kühlschrank. Dann hat man das auch, dann funktioniert das auch sehr gut. Postelein ist auch so ähnlich, finde ich, ein bisschen wie Feldsalat. Wenn du das wachsen lässt und blühen lässt und dann sät es sich von alleine aus, das kommt wieder. Und unglaublich dankbar und super leicht beerntbar. Gerade mal, wo ich Postelein überall schon gesehen habe. 2 Orte. Ja, auf dem Acker wild? Ja, wäre eine Idee, aber nee, noch nicht. Nee, Am Friedhof. Friedhof? Auf dem Okay. Friedhof hat es sich irgendwie wild ausgesät. Da habe ich echt zweimal geguckt. Das war wirklich Postelein. Und das andere Mal war es im Wald. Im Wald? Wir waren Pilze sammeln. Wenn wir nicht gerade im Garten sind, so ab und an, 1-, 2-mal im Jahr versuchen wir es dann doch, Pilze sammeln zu gehen. So als Familie. Die Oma kommt auch mit. Und Im Wald? ja, im Wald. Tatsächlich im Wald. Es war eine Riesenfläche von Postelein. Genau. Habe ich noch nie gehört und noch nie gesehen, Achte tatsächlich. mal drauf, wenn du mal Postelein im Wald siehst. Du, wann warst du das letzte Mal im Wald? Gestern. Gestern. Echt? Ja, gestern. Moment mal, du bist doch gestern Abend hier angekommen. Wie warst du denn gestern im Wald? Ich war gestern die Sabrina Outdoor besuchen, YouTube-Kollegin, und die hat ja einen eigenen Wald. Liebe Sabrina, schöne Grüße. Ja, da war man ein bisschen unterwegs, mal einen Wald angeschaut und nach Pilzen geschaut natürlich. Und was habt ihr gefunden? Nicht wirklich was. Ja, im Moment. Vielleicht nächste Woche könnte wieder was werden, sagst du? Ja. Mit der Winterkresse habe ich mich auch mehr angefreundet. Die hatte auch so eine leichte, pikante Note. Je nachdem, ist auch ein bisschen, manchmal auch ein bisschen scharf. Kommt ja auch immer so auf die Blattgröße an und wie viel Wasser sie bekommen hat. Wie groß ist das Blatt schon? Heißt übrigens auch Barbarakraut. Barbarakraut. Genau. Ist aber eine wunderbare Pflanze. Also ich habe da gerade was gekocht, aber da kann ich noch nicht mehr zu erzählen, weil dann möchte ich gar nicht vorgreifen. Das ist dann Thema für den Bio-Saatgutkalender. Das kommt auch. Kommt bald. Genau. So. Wollen wir es einmal drehen? Ja. So, bis hierhin war ich. Möchtest du auch aussehen? Nö. Funktioniert gerade ganz gut hier so. Okay. Mach du. Streue weiter. Mach ich. Und wie gefällt es dir hier auf dem Hof? Also es wirkt natürlich jetzt in echt ganz anders. Was heißt denn ganz anders? Also man hat halt durch die Videos so einen Eindruck, das ist da, der Raum ist da und Ach so so. weiter. Und jetzt hat man das Gesamtbild hier. Aber wirklich wunderschön und auch Chapeau an dich und den Mann hinter der Kamera, was ihr hier schon geleistet habt. Wenn ich irgendwie so ein paar Tage lang jemanden mit der Kamera neben mir hab laufen, dann könnte ich das alles auch wirklich zeigen. Aber ich schaffe das gar nicht immer, das alles zu machen
und dann das auch alles zu filmen. So ein paar Impulse gibt es auf Instagram dann immer, aber das deckt noch lange nicht das ab, was hier tagtäglich wirklich läuft. Dann, das würde ich gar nicht selber schaffen zu filmen. Aber wie gesagt, auf Insta gibt es ein paar Impulse. Und ich bin begeistert. Mehr brauche ich nicht sagen. Danke. Und du bist auch immer willkommen. Dankeschön. Im Winter mit der Kettensäge. So, angießen. Markieren. Weiter geht es mit Postelein. Postelein ist so cool. Diese herzförmigen Blätterchen, die so mild sind bei Kindern unheimlich beliebt, habe ich festgestellt. Das ist mild, ist das ein kleines Saatgut. Diese Mini-Blüte in der Mitte dann auch, ne? Ja. Das macht was her. Finde ich auch als Deko sehr, sehr cool. Auch wenn man mal irgendwo essen geht. Da finde ich immer, ist es so was Besonderes, wo der Koch sich sehr viel Mühe gegeben hat, wenn auch so ein kleines Posteleinblättchen vielleicht drauf ist. Ich finde, es macht was her. Auge ist mit. Meine Familie hat am Anfang gesagt, muss da wieder Blümchen drauf sein? Also jetzt nicht hier die, aber ja, die sind essbar und die sind schön und ich finde es auch sehr hübsch. Und jetzt gerade mit den Kiddies, ne, Snackteller gibt es bei uns immer. Also es ist dann verschiedensten Sachen drauf, nicht nur Apfel und Möhre, sondern eben, was der Garten so hergibt. Manchmal auch in lustigen Formen. Ja, und einfach die Abwechslung auch. Ja. Und guck mal, was kann man denn hier noch im Herbst und Winter alles anbauen? Das Probieren, versuchen. Vor 10 Jahren auch nicht gewusst, muss ich zugeben. Ne? Da war ich auch bei den Standardsachen. Winter Kohl. Ja, ist aber doch da geht voll noch okay. mehr. Genau, da geht noch eine ganze Menge mehr und das dann auch anzubieten, finde ich super. Und was habe ich letztens gesehen? Da hat meine Tochter selber einen Snackteller angefangen. Und was hat sie gemacht? Ein Mandala-Teller. Oh. Auf unserem Lieblingsteller hat sie einen Mandala-Teller für ihren Besuch hergerichtet. Ich war so begeistert. Das glaube ich aber auch. Du kannst ja erzählen, was du willst. Die machen sowieso das, was sie von dir lernen. Ja, beim Postelein auch noch. Würdest du ihn ins Gewächshaus setzen, ins Freiland, ins Hochbeet? Was sind so deine Präferenzen? Also ich muss sagen, bei mir war es so hoch wie breit eigentlich, wo er war. Der hat immer durchgehalten. Das macht er auch. Die Frage ist ja dann, wenn ich im Winter unterwegs bin, wie will ich ihn ernten? Ich mag ihn sehr, sehr gerne im Hochbeet, weil es einfach bequem ist. Aber den kannst du auch einfach in die Beete setzen. Da hat er auch kein Problem mit. Wächst ja auch im Wild im Wald. Wächst ja auch wild im Wald und auf dem Friedhof, genau. So, die drücken wir jetzt schon mal an. Dann waren das die 3 hier noch nicht, Genau, ne? die 3 habe ich noch nicht. Dann tauschen wir. Oder drehen. Toing. Vielleicht habe ich wieder zu viel reingesteckt, das sehe ich dann hinterher. Aber es kann nicht zu viel Postelein sein. Und so richtig in die Ernte kommt er dann, also die ersten Blätter kommen, die ersten Pflanzen, aber wenn dann das Frühjahr frühzeitig startet, dann hast du richtig schöne dicke Pflanzen. Also nicht dicke Pflanzen, aber üppig. Kräftig, üppig. Genau, da kannst du dann richtig schön ernten. Ich würde so sagen, ab März bei uns im Süden, wo es ein bisschen wärmer ist. Ja. Und weiter nördlich vielleicht Mitte März, Dann- Anfang April. Dann auch die Frage, wo habe ich ihn eben gepflanzt, ne? Genau, im Gewächshaus vielleicht auch schon Genau. wesentlich früher. Im Gewächshaus ist es viel, viel früher, genau. Also wenn jetzt Schnellpostelein, dann kann man das. Also da sieht man aber auch, das sind halt so Stellregler, die man machen kann. Ne? Was pflanze ich an? Welches Blattgemüse ist es? Wo kann ich es hinsetzen? Wann will ich ernten? Da kann man auch immer ein bisschen ausprobieren und spielen. Das finde ich ganz wichtig, da zu experimentieren. Ansonsten wird es auch irgendwann langweilig, wenn man nicht experimentiert. Im Garten wird es doch nie langweilig. Ja, Oder? ja Frag mal Opa. Wirklich langweilig wird es nicht. Aber ich will immer was Neues ausprobieren. Ich brauche was Neues. Du weißt ja auch meine Exoten und so weiter, wo ich Ja. dann anbaue. Alles austesten. Genau. Lilikoi, hattest du gesagt, ne? Passionsfrucht, ja, die hawaiianische. Ja. Passiflora. Und Kaki und Feigen sowieso. Ja, Probiert dein Opa auch immer noch gerne was Neues aus? Ist er da offen? komplett. Ja, komplett. Da bin ich auch sehr dankbar drüber. So, und angießen. Jetzt im Herbst haben wir eine Menge auszusehen, wie wir gerade ja schon gesehen haben und auch gemacht haben. Aber das ist ja nicht alles. Da gibt es ja wirklich eine wunderbare Kultur, die in der Küche nicht fehlen darf. Bist du auch dieses Jahr wieder dabei? Ja, auf jeden Fall. Das ist auch das, wo wir auch wirklich 100% bei uns hinbekommen. Und das Wichtigste eigentlich für mich. Opa wird durchdrehen, wenn alle Hochbeete wieder belegt sind. Ja. Knoblauch.
Ja, Ja. Knofi, das muss unbedingt sein, bei uns auch. Wir können gar nicht auf Knoblauch verzichten. Ich meine, wir haben den auch im Shop, aber wir bauen auch sehr, sehr, sehr viel selber an, für den Eigenbedarf auch, weil ich habe den eigentlich tagtäglich in der Küche, ihr wahrscheinlich auch, ne? Ja, absolut. Wenn zu wenig Knoblauch bekommt, dann fange ich zittern an, dann gibt es Entzugserscheinungen. Ja. Deine 3 Tipps für den Knoblauchanbau. Okay, fangt nicht zu früh an, bitte. Ansonsten, wenn er so ewig steil hochgeht, abknickt. Ich würde sagen, ihr könnt stecken, solange es frostfrei ist. Ich mache es sogar bis Ende November und es hat gut geklappt. Manchmal geht es sogar im Dezember noch, wenn es warm ist. Idealer Zeitpunkt, sage ich mal, Ende September, Anfang Oktober, erst 2 Oktoberwochen. Mein persönlicher Tipp ist ins Hochbeet. Dann hat man auch die Staunässe-Probleme nicht, wenn der Boden entsprechend ist. Aber du hast dann im Frühjahr belegte Fläche, ne? Ich habe halt belegte Fläche, ja. Das muss man einkalkulieren. Bei wann ernte ich den in der Regel? So Juni, Juli? Juni, Juli dann, genau. Ja. Je nachdem, wie das Wetter ist und ob Pilzkrankheiten am Start sind. Genau. Und dann mein dritter Tipp, fällt dann eher wieder ins Frühjahr, die Frühjahrsdüngung tatsächlich. Ja. Wenn das Futter aufgebraucht ist, erwilzt, da ist die Hauptwachstumsperiode und das auf keinen Fall vergessen. Ja. Ansonsten gibt es kleine Knollen. Genau. Flüssigdünger drauf, das tut dann richtig gut. Knoblauch. Knoblauch sollte man auf gar keinen Fall vergessen, finde ich. Es sei denn, doch, der muss sein. Knoblauch-Fanclub. Genau, der Knoblauch-Fan. Wie ist das bei euch? Schreibt es mal gerne in die Kommentare, wie das bei euch mit dem Knoblauch so ist. Ich würde sagen, wir sind soweit durch, oder? Ja, Däumchen nach oben auf jeden Fall. Wenn es euch Gerne gefallen da hat. Auch der Kanal von Max ist natürlich verlinkt unter dem Video in der Beschreibung, aber auch im Blogbeitrag. Also schaut gerne mal rüber. Es ist sehr unterhaltsam, informativ, spaßig und vor allen Dingen auch vielseitig. Ne? Und wenn ihr in den Wald wollt mit Max, das geht da auch richtig gut. Steinpilz-Wahnsinn. Welches Video möchtest du in unserer Endcard verlinkt haben? Also welches Video findet ihr hier? Ihr findet hier das 5 Fehler beim Feigenanbau vermeiden Video. Außergewöhnlich, Feigen, ja. Weil wir ernten gerade so viel Feigen und ich finde, es ist eine tolle Pflanze und sollte jeder haben im Garten. Stimmt, wir haben auch eine. Und was verlinkt ihr hier oder auch da? Da Auch unten da? dann? Da Genau, unten? da unten. Du hast ja jetzt gerade live gesehen. Unsere Hofgeschichten, da kann man von Anfang Oh ja. bis Ende, klingt jetzt doof, aber bis zum aktuellen Stand online unsere Videos gucken, wie es bei uns hier auf dem Hof abläuft. Also Playlist Hofgeschichten. Schaut gerne mal rein. Macht eure Gärten bunt, viel Spaß und schaut gerne beim nächsten Mal wieder rein. Und schaut bei Max vorbei. Tschüss! Ciao.